so richtig im Leben, so einen Fisch im Leben zu sehen, selbst leuchten, der ist ja biolumineszent, und dann auch noch in der Kombination, dass es ein schwangeres Tiefseeweibchen ist mit einem Zwergmännchen gepaart, das gab es noch nie. Das ist ein absolut spektakulärer Fund. Das ist so, dass er eben eine Kooperation mit Bakterien hat, und er stellt den Lebensraum in seinen Fortsätzen, in diesen Flossenstrahlen. Meist sind die etwas über dem Kopf, über seinem großen Maul. Und da können die Bakterien, so ähnlich wie man das von Glühwürmchen kennt, können eben Licht machen durch bestimmte Enzyme, die diese Bakterien haben. Und das ist sehr häufig in der Tiefsee, weil es ja stockdunkel ist im Grunde das Licht ein wichtiges Kommunikationsmittel. Wenn es sehr darauf ankommt, in diesem riesigen, leeren, dunklen Tiefseeraum überhaupt einen Partner zu finden, die Natur hat besondere Mechanismen entwickelt, wie dann Partner auch für immer zusammenbleiben. Und bei den Tiefsee-Anglerfischen ist das so, dass die Männchen gar nicht groß werden, sondern die sind 10 bis 60 Mal kleiner als die Weibchen. Und im Grunde sind die wirklich nur zur Besamung da. Also die müssen dann ihr Weibchen finden, dann docken sie an. Das Weibchen bildet eine Art Plazenta aus und eine Blutbahn zum Männchen und ernährt es, bis es eben so seine Dienste getan hat und das Weibchen befruchtet ist. Und bei einigen Tiefseeanglerfischen weiß man dann, dass sogar dann noch die Verdauungsenzyme des Weibchens ausgeschüttet werden und das Zwergmännchen dann ganz aufgenommen wird und sozusagen für immer verschmilzt mit dem Weibchen.